Grüß eich, herzlich willkommen bei Fit mit Fetz. Wir sind wieder mittendrin in unserer Strongman-Woche und heute kommt eine ganz klasse Disziplin, nämlich das Autoreifenumwerfen. Ich hätt's gern selber gemacht, aber leider Gottes, gestern hat's mich ausgehagelt beim Playstation-Spielen. Ich hab mir einen rostigen Nagel eingezogen und den Schädel auch noch angehaut. Ich kann leider nicht mitmachen, aber dafür habe ich wieder meinen Zacharias Unfall mit dabei. Komm her, du Alter. Motiviert? Ja, es geht. Dann denk an TTM. TTM. So, liebe Freunde, los geht's mit einem richtigen Traktorreifen. Der Zacharias wird das packen. Zacharias, von unten anpacken und einmal umwerfen. Geh mal, einmal umwerfen. Auf geht's. Gut, anstrengen. Geht schon wieder, komm. Legolas, komm. Das ist eine Alufelge, die muss ja kein Grip. Ach Gott, nein. Ich glaub, wir nehmen was Leichteres, komm. Ja. So, Zacharias, aber jetzt, komm. Ich schaff's, ich schaff's, ich schaff's. Jawohl. Der Zacharias, so ein Kraftlacker, hast du gut gemacht, Burle. Und ich hoffe, ihr habt gut zugeschaut und wir sehen uns nächste Woche wieder und sind top motiviert bei Fit mit Fetz. Siehst du, Alter.